Nicht da. Nicht da, Jungs. Ihr kriegen die Scheibe nicht. Ihr kriegen nicht. Oh nein. Oh mein Gott, nein, eine Strafe gegen uns. Guten Morgen und willkommen zurück zu unserer SCB-Saison. Wir stehen ja im Finale und da steht es 2:1. Also sollten wir heute in Match Nummer 4 einen weiteren Sieg einfahren, dann führen wir in der Serie mit 3:1 und das ist was genau? Ein Zeichen, dass die Saison bald zu Ende sein kann. Und darum bitte dich jetzt unten in die Kommentare hineinschreiben, was möchtest du als nächstes sehen, wenn die Saison vorbei ist. Dabei gilt zu beachten, es wird nicht gerade im Anschluss eine neue Saison mit einer anderen Mannschaft geben. Schreib also deine Vorschläge, deine Wünsche von irgendeinem Format, wo ich vielleicht schon mal gebracht habe oder etwas Neues jetzt unten in die Kommentare rein. Und um den Algorithmus noch mehr zu triggern, außer mit Kommentar, gib dem Video auch noch einen Daumen nach oben und wenn du noch nicht abonniert hast, lass doch auch gerade noch ein kostenloses Abo da. Und jetzt wünsche ich dir noch viel Spaß mit Match Nummer 4 und hoffentlich mit Sieg Nummer 3 für unsere SCB. Los geht's! Und somit herzlich willkommen in der Postfinance Arena, wo wir leider das Bulli verlieren, aber gleich die Scheibennetze haben. Und unseren ersten Schuss abgeben, aber leider ist der zu ungenau gewesen. Es wäre so wichtig, wenn wir in dem Match gerade könnten, so schnell wie möglich in Führung gehen. Und aus dem Grund wird der Angriff jetzt auch erfolgreich? Nein, leider nicht. Kommen die Jungs, wir sind gut dran. Erstes Drittel gefällt mir bisher sehr gut. Es gefällt mir nicht nur sehr gut, es gefällt mir hervorragend. Denn da gehen wir jetzt mit 1:0 in Führung. Yes! Wichtiges Goal vom Dustin Jeffrey zum 1:0. Und jetzt holen wir uns gerade noch das 2:0. Nein, holen wir noch nicht. Wir können los und sehr gut von unserem Goal fernhalten. Jetzt aber, Achtung, nein, Achtung, immer noch Achtung! Mann, ey, wenn ich doch Achtung sage, dann sollen sie aufpassen. Aber nein, es hat nicht gelangt um ein Goal für ihn. Und da ist bereits der Ausgleich zum 1:1. Scheiße! Los, macht jetzt noch mehr Druck. Scheiße, gar nicht gut. Gar nicht gut. Oh, zum Glück verzeugt er. Und jetzt hat er Merzlikins Scheibe. Yes! Jawohl, das wird das Goal. Das wird. Nein, das ist kein Goal! Kommen, Jungs, machen wir schnell das Goal noch. Machen wir das Goal. Kurz vor der Pause, jawohl, kurz vor der Pause erzielen wir tatsächlich das 2:1, yes, geil! Dank dem Treffer von Simon Moser sind wir jetzt mit einer Führung im zweiten Drittel. Aber wir kassieren, oh nein, wir kassieren nicht zum Glück, Schiri, dankeschön, dass du das Goal nicht zählen lässt. Okay, Beweis haben wir gehabt, Lausanne ist stark und wir müssen uns steigern und wir müssen uns immens steigern. So Schüsse müssen wir einfach besser machen. Wir können Powerplay spielen, leider haben wir eine ganze Minute schon für nichts gespielt. Jetzt vielleicht da in der zweiten Hälfte von dieser Strafe! Nein, der Goalie pariert's! Und da wir es nicht können ausnutzen, steht es weiterhin nur 2:1 für uns. Oh, schön, Merzlikins. Wir brauchen ein weiteres Goal, wir brauchen ein weiteres Goal. Und da ist weiter ein Goal. Jawohl! 3:1. Verdammt wichtig jetzt das Goal für uns. Ja, der Aleph Wang, der erzielt hat doch immer wieder. Schön, Merzlikins. Das erste Mal. Ja, jetzt aber wieder zurück zum Aleph Wang, wo ja der wichtige Treffer zum 3:1 erzielt hat. Denn er erzielt immer wieder so wichtige Treffer. Genau so auch ja der Siegestreffer von Spiel Nummer 3. Und da haben wir keinen weiteren Treffer, Mann. Aber egal, wir führen auch nach dem direkten Startgoal vom letzten Drittel von Lausanne weiterhin in dem Match. Leider jetzt nur noch mit 3:2. Nein, scheiß Start ins letzte Drittel. Also nach dem schlechten Start ins letzte Drittel brauchen wir wieder die Scheibe, um wieder den 2 Tore Vorsprung holen. Und jetzt zuerst einmal ein wichtiger Save aber vom Merzlikins. Nicht da. Nicht da, Jungs. Ihr kriegen die Scheibe nicht. Ihr kriegen nicht. Oh nein. Oh mein Gott, nein, eine Strafe gegen uns. Achtung, Jörg, wir dürfen das Goal nicht kassieren. Sehr schön, Merzlikins. Jawohl, zum Glück hat er keinen Querpass gemacht. Du. Hey, kommen einfach nicht mehr vor. Das ist gar nicht gut, das ist gar nicht gut. Aber das ist wiederum gut gewesen. Aber die Scheibe immer noch bei Lausanne. Nein. Nein! Nein, da ist der Ausgleich zum 3:3. Ich hätte jetzt niemals gedacht, dass so ein Pass kommt, und der kommt gleich und das Goal gerade auch noch. Scheiße! Hey, wir müssen ein Goal machen, wir müssen ein Goal machen und der Angriff, der wird's! Nein, verzüchen! Komm, Scheibe holen. Jawohl, wir haben sie, wir haben sie. Wir müssen passen. Oh, wir haben die Scheibe nicht mehr. Nicht angreifen lassen. Nicht angreifen lassen, die Siechen. Hey, wir müssen jetzt selber angreifen, da ist er frei. Ja, Pass, Goal! Ja! Oh mein Gott, da ist Goal! 4:3, jawohl! Wir führen wieder, wer hat das Goal geschossen? Der Wang einmal mehr! Die letzten paar Sekunden laufen Lausanne hat Scheibe, sie haben den Goalie draussen. Nein, Merzlikins, Dankeschön. Scheibe schnell spielen. Schnell spielen. Die letzten paar Sekunden laufen, Scheibe einfach weg. Und da haben wir die Sirene. Wir gewinnen Match Nummer 4 mit 4:3. Was ist das wieder für ein Match gewesen? Die Matches in den Finalpaarungen, in den Paarungen, in der Finalpaarung, die Matches sind einfach so geil und spannend, immer bis zum Schluss. Ey. Einfach wieder einmal nur unglaublich geile Action, die wir heute erlebt haben. Ich feiere das richtig, wenn es genau so geht und du möchtest den nächsten Match nicht verpassen. Dann zeig mir das mit einem Daumen nach oben zu dem Video und schreib mir doch unten rein, was denkst du, werden wir in der nächsten Folge den Sieg holen und somit auch der Titel. Denn für heute sind wir am Ende angekommen. Ich danke dir nochmal fürs Zuschauen und wünsche dir somit noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!